Zap, meine lieben Freunde, willkommen zu einem neuen Video und wie ihr sehen könnt, habe ich schon wieder einen neuen Kollegen hier, einen Intensit. Das gute Ding habe ich bekommen, da wurde mir gesagt, der funktioniert irgendwie, der macht ganz komische Geräusche und den wollen wir uns jetzt mal genauer anschauen und gucken, was er für Geräusche macht und was sein Problem ist. So, gutes Ding steckt schon in Strom, wir müssen nur noch hier stufenweise einfach mal einstellen, was wir haben wollen. Angeschaltet ist er, jetzt müssen wir nur noch auf den Startknopf drücken, wie ich sehen kann. Keine Fehlermeldung oder sonst irgendetwas. Wir starten mal das gute Ding und hören uns an, was er für ein Problem macht. Oh. Achtung. So. Das hört sich auf jeden Fall nicht gut an. So darf sich ein Trockner nicht anhören. Ja, was ich vermute, dass da irgendwas in einem Lüfterrad steckt und dass da irgendwas kaputt ist. Aber als allererstes werden wir das gute Ding erstmal besichtigen und gucken, was er alles hat. Wir schauen uns natürlich erstmal den Behälter an. So, gucken wir mal. Er weiß schon mal hier Ablagerung. Nicht viel, ganz okay, ist akzeptabel. Müssen wir jetzt nicht unbedingt austauschen, aber wir werden das Ding auf jeden Fall auch mal reinigen. Das tun wir mal beiseite. So, dann schauen wir auch mal da rein. Sieht man jetzt nicht viel, ich habe kein Licht, aber es sieht ziemlich eigentlich in Ordnung aus. Schauen wir mal in die Trommel rein. Wie sieht es denn in der Trommel aus? Wir haben kein Licht hier drin, aber ich kann ja Licht einschalten. Oh, das gefällt mir gar nicht. Schaut euch das mal an. Oh, die Trommel lässt sich auch viel zu einfach bewegen. Das darf nicht sein. Dann weiß ich jetzt schon mal, dass da auf jeden Fall der Keilriemen defekt ist oder der Flachriemen. Der ist abgerissen, weil eine Trommel hat keinen Widerstand, die lässt sich ganz easy bewegen. Aber der Dreck, der sich hier drin befindet, das gefällt mir gar nicht. Ich weiß nicht, was die Leute hier drin getrocknet haben, auf jeden Fall nicht gut. Das sieht schon mal nach viel Arbeit aus. So, das haben wir schon mal uns angeschaut. Jetzt wollen wir mal ein Stockwerk tiefer gehen. Oh, das Ding geht nicht auf. So, schauen wir mal hier rein und hier sehen wir, ja, da ist schon ein bisschen Schmutz. Ich sehe Tierhaare. Da hinten sehe ich auf jeden Fall Tierhaare. So, dann können wir mal da reinschauen. Oh weia. Das sieht gar nicht gut aus. Den müssten wir eventuell mal austauschen. Wir halten das Ding mal gegens Licht. So, und ich kann da schon ordentlich was erkennen. Das Ding ist komplett verstopft. Da können wir die Tierhaare erkennen. Haufenweise Tierhaare. Ja, gucken wir mal da ein bisschen tiefer rein. Oh weia, schaut euch das mal an. Der ist wirklich versaut. Also der Filter hält nicht viel durch. Diesen Filter kann man eigentlich vergessen. Der wurde nie gereinigt. Das können wir auf jeden Fall erkennen. Und hier haufenweise Fusselnhaare. Auf jeden Fall, das wird eine kleine Herausforderung sein, den wieder in Stand zu bringen. Das bedeutet, wir machen gleich mal den Deckel ab und vergewissern uns, dass auch wirklich der Keilriemen runter ist. Dann sehen wir ein bisschen mehr. So, und wie wir sehen können, ist auch wirklich der Keilriemen ab. Hier ist kein Keilriemen dran. Was ich jetzt vermute, ist einfach, dass der Keilriemen irgendwo da runtergerutscht ist und hat sich irgendwo auf dieses Lüfterrad draufgelegt. Deswegen macht er jetzt so ein Geräusch. Weil ich glaube nicht, dass irgendwas anderes sich da verfangen hat. Es liegt hier an diesem Keilriemen. Der hat sich wahrscheinlich auf das Lüfterrad gelegt und da haben wir das Problem. Aber dafür müssen wir natürlich gleich die Seitenwand hier abmachen, weil hier befindet sich der Motor. Und dann können wir genaueres wissen, wo der aufliegt, wie der aufliegt und was da alles defekt ist. Ja, und wie wir sehen können, sind hier wirklich Gebrauchsanweisungen, wie man das Ding reinigt. Da kann man ganz genau sehen. Da wird es gezeigt, wie oft und wann man das Ding reinigen muss. Hier wurde es absolut nicht gereinigt. Es wurde einfach drüber hinweg gesehen und nie das Ding gereinigt. Deswegen haben wir da hinten schön viel Hundehaare, Flusen, alles verstopft. Ich will nicht wissen, wie es dann noch weiter tiefer aussieht. Aber ich muss auch rausfinden, ob überhaupt die Heizung noch funktioniert. Sehen wir gleich alles, indem wir gleich mal die Seitenwand abmachen und uns da ein bisschen vergnügen. So, wir haben die Seitenwand abgemacht und mit meiner Vermutung lag ich auf jeden Fall richtig, weil der Keilriemen ist hier komplett zerfetzt.
Wir versuchen den mal jetzt hier rauszuholen. Ja, der war in diesem Lüfterrad da drin eingefangen und das ganze Ding wurde hier ordentlich zerfetzt. Schaut euch das mal an. Ich ziehe den mal komplett raus, weil der hat sich da umwickelt. Ja, und so sieht das gute Stück aus. Natürlich echt heftig zerfetzt. Das Blöde ist, ich kann nicht mehr die Größe erkennen. Ich müsste jetzt mal irgendwo die Länge von dem Keilriemen ablesen. Hier kann ich das auf jeden Fall nicht mehr machen, weil der echt extrem zerfetzt wurde. Das hätte den Leuten eigentlich auffallen müssen. Die hätten nur den Deckel abmachen müssen und gucken oder einfach mal die Trommel drehen. Dann hätten die erkannt, dass das Ding kaputt ist. Ja, jetzt müssen wir mal gucken und der lag da drinnen. Jetzt machen wir gleich mal das Ganze ab. Um wirklich das Ding jetzt auszutauschen, müssen wir natürlich die ganze Rückwand abnehmen. Wir haben hier, die Rückwand kriegen wir erst nur ab, wenn wir natürlich die andere Seite vom Deckel abmachen, hier alles abmachen, weil dann können wir auch die Trommel lösen und dann können wir die Trommel rausholen, weil die Trommel muss raus, damit ich den Keilriemen drüber ziehen kann und das Ganze wieder zusammenbauen. Aber ich würde mal sagen, machen wir erstmal gleich das Ganze ab und dann schauen wir mal weiter. So, jetzt haben wir mal hinten alles soweit abgemacht und es sieht eigentlich gar nicht schön aus. Man kann hier deutlich erkennen, hier, da rostet schon, oder Flugrost, ja, das müssen wir auf jeden Fall alles abmachen. Lüfterrad ab, hier ist das Heizelement, nicht gerade das Beste, das muss auch alles schön gereinigt werden, weil das sieht mir überhaupt nicht gut aus da. Das heißt, erstmal trocknen lassen, dann schön reinigen und dann können wir es, weil diese Dinger sind so sensibel, schaut euch das mal an. Das geht ruckzuck kaputt, ja, bin nicht so der Fan von diesen Heizelementen. Aber was will man machen, wenn sowas hier verbaut ist? Man hat keine andere Möglichkeit. Das muss aber trotzdem nochmal überprüft werden, ob er überhaupt heizt. Sieht für mich eigentlich nicht so aus, ob er noch heizen würde, aber ja, soweit sind wir. Jetzt müssen wir versuchen, mal gleich die Trommel zu lösen. Die Trommel lösen wir, indem wir hier das Ganze abmachen. Dann müssten hier noch irgendwo Schrauben sein. Ne, von unten sind keine Schrauben mehr. Das muss gelöst werden. Dann kommen wir zum Flusensumpf. Aber theoretisch müsste das Ding gleich runterkommen. So, wie tiefer ich in diese Maschine eindringe, umso schlimmer wird es hier. Das ist wirklich heftige Nummer. Wir können hier mal schauen, was ich hier alles raushole. Schaut euch das mal an. Das ist total ekelhaft. Es ist hier so viel Zeug verborgen. An sich sieht das ja ganz okay aus. Die Pumpe, naja, da drin sieht es okay aus. Da kann man sich jetzt nicht beschweren. Aber hier drin im Lüfterrad, der ganze Luftweg ist hier mit Hundehaaren verstopft. Schaut euch das mal an. Alles voller Hundehaare. Ich mache mal Licht an, damit wir das mal besser sehen. Schaut euch das mal an hier. Das ist der Wahnsinn. Dass man eine Maschine so vernachlässigt, ist echt heftig. Naja, aber was wollen wir machen? Hier können wir auch eindeutig sehen, was sich hier alles verbirgt. Oh Gott, da ist irgendwas Grünes. Was ist das denn, Alter? Ich will da gar nicht mehr reingreifen. Alles komplett voll mit irgendwelchen grünen Sachen. Keine Ahnung, da ist schwarz, braun alles. Da ist irgendwas Grünes. Ich weiß nicht, was das für eine Kultur ist, aber es scheint zu leben. Keine Ahnung. Ja, ich habe das Gefühl, es wird immer schlimmer, wie tiefer ich in diese Maschine eindringe. Aber unsere Aufgabe ist, das Ding zu retten. Wir werden das auf jeden Fall versuchen, irgendwie auf die Reihe zu kriegen. Ja, müssen wir aber schauen. Erstmal versuchen wir mal, die Trommel rauszuholen. So, jetzt haben wir geschafft, mal die Rückwand einfach mal abzunehmen. Und wir können sehen, was sich hier alles verbirgt. Ich mache nochmal Licht an, dass man das genauer erkennt. Hier haben sich überall Hundehaare verfangen. Nicht nur Hundehaare, auch Flusen. Aber die Leute haben anscheinend echt, ich weiß nicht, ob das jetzt Hunde, Katze oder Maus ist. Irgendwas ist es auf jeden Fall. Ja, man kann hier, ja, das ist halb so wild. Das ist nur ein Schleifer. Aber hier hat sich alles verfangen. Moment, wo ist mein kleiner Haufen? Da ist mein kleiner Haufen. Das müssen wir alles rausholen. Ich glaube, wenn ich gleich die Trommel raushole. So, das haben wir jetzt schon mal hier gefunden. Gucken wir, was da noch alles drin ist. Sehen wir jetzt gleich mal die Trommel rausholen. Und dann sehen wir weiter. So, die Trommel ist draußen auf jeden Fall. Ja, so viel ist da auch jetzt nicht mehr. Das, was mit der Hand wir rauskriegen, können wir auf jeden Fall erstmal mit der Hand rausholen. Das ist schon ein ordentlicher Batzen.
Den Rest können wir auf jeden Fall mit einem Staubsauger schön durchsaugen. Aber wer den Keilriemen bei dieser Maschine wechseln will, muss natürlich hier durch. Die muss komplett auseinandergenommen werden, damit man dann in Ordnung, in Ruhe diesen Keilriemen wechseln kann. So, da können wir uns mal nochmal das Modell anschauen. 2100 bis 2400 Watt. Ist eine gute Leistung auf jeden Fall, aber ich denke, wenn sie läuft, dann läuft sie ordentlich und zuverlässig. Aber das ist halt hier die Arbeit, die erstmal erledigt werden muss. Wie ich sehe, sogar da ein Feuchtigkeitssensor. Das ist schon mal super hier. Den müssen wir dann auch überprüfen, ob er funktioniert, weil er entscheidet, wie lange die Wäsche braucht und wie lange sie machen muss. Da haben wir den Motor. Das machen wir mal ab. Das Ding ist eigentlich total unnötig. Ich weiß nicht, warum die das Teil da dran gemacht haben. So. Da scheint mir alles in Ordnung zu sein, aber trotzdem machen wir gleich alles ab und überprüfen mal, ob da alles in Ordnung ist. So, wir haben schon mal hier die Verkleidung abgemacht. Um den Keilriemen dran zu machen, muss man natürlich das Lüfterrad erstmal hier abkriegen. Das müsste eigentlich relativ einfach abzugehen sein, weil das nur mit so einer kleinen Schelle da befestigt. Dann können wir den Keilriemen drüber ziehen. Blöderweise habe ich jetzt doch was gefunden auf diesem Keilriemen. Hier steht 1991 und wir haben hier einen anderen Keilriemen, das war jetzt so 1970er, ich weiß nicht, ob das hinhaut. Normalerweise müsste das hinhauen, weil ein bisschen Toleranz ist ja in diesen Trocknern, weil die haben manchmal so eine Spannvorrichtung und da kann man so ein bisschen Spiel haben. In diesem Fall hat man kein Spiel, weil das Ding fest ist, das Spannrad. Das ist natürlich das Blöde an diesem Gerät. Jetzt müssen wir mal gucken, wie wir das hinkriegen. Hoffentlich haut das hin. Wenn es nicht hinhaut, haut es nicht hin, müssen wir einen anderen Keilriemen bestellen, aber es muss hinhauen. Sollte das Video irgendwie vorzeitig abbrechen, habe ich da nicht genug Speicherplatz, aber wir versuchen jetzt das Ganze mal hier dran zu bringen. Tja, liebe Leute, irgendwann würde ich sagen, meine Geduld ist auch wirklich hier am Ende gewesen. Ich bin jetzt ein bisschen da nach einer Fummlerei so lange mit diesem Lüfterrad so böse geworden, dass ich diesem Ding jetzt einfach mal einen Tritt gegeben habe und musste meine Frust rauslassen. Ich kann auch jetzt nicht, deswegen wird das Ding jetzt nur noch als Ersatzteillager dienen. Es ist sowieso viel zu viel Dreck da drin, wenn wir uns das Ganze anschauen. Das war wirklich ein Fass ohne Boden. Deswegen bin ich gerade so ein bisschen ausgeflippt. Das dachte ich mir, komm, zum Glück wurde das nicht gefilmt. Aber okay, haben wir halt wenigstens einen Motor, Lüfterräder, den Sensor. Einige Sachen haben wir, die wir weiterverwenden können. Die Pumpe, alles Mögliche. Aber die Verkleidung kann man auch ein paar Teile nehmen, zum Beispiel den Kondensator, Filter. Ja, aber den Rest muss ich mal kurz einen Tritt geben, weil mir ist wirklich der Kragen gerade geplatzt mit diesem verdammten Lüfterrad. Normalerweise habe ich haufenweise Geduld, aber diesmal bin ich wirklich an die Grenzen gekommen. Weil ich hing da jetzt wirklich bestimmt 30 Minuten dran und hab's nicht auf die Reihe gekriegt, das Lüfterrad genau in die perfekte Position zu setzen, weil sich das verschoben hat. Da musste ich mal meine Frust rauslassen, aber egal. Wir haben Trommel, wir haben genug Ersatzteile. Das wäre ebenfalls ohne Boden, deswegen sage ich erstmal Ciao Kakao und bis zum nächsten Mal.